Ja, dann sagen wir den kleinen Affen, wer will denn gleich weinen, wie's doch, dann ist das alles wieder gut. Hei, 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 so eine Schneeballschlacht, ja, das ist was für die Groschen und die Kleinen. Hei, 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 so eine Schneeballschlacht, ist so schön, wo muss man schneiden, heute Nacht? Warum schaut der Peter auf das Barometer, was ist nur der Grund dafür, lieber Freund, ich sag es dir.